Mathematik für Physiker, Mathematik für Beatboxer, herzlich willkommen zu diesem Video. Heute ist der 14. März 2024, der weltberühmte, einzigartige und vollkommen sinnbefreite Pi-Tag. Um diesen Tag zu zelebrieren, kann man verschiedene Dinge tun. Man kann zum Beispiel 1000 Nachkommastellen auswendig aufsagen. Das habe ich vor 2 Jahren mal gemacht und wollte eigentlich dieses Jahr mehr Nachkommastellen aufsagen, aber dann hatte ich keine Motivation. Das, was man auch noch tun kann heute, ist informative Videos über Pi zu drehen, um zum Beispiel die Frage zu beantworten, die mir jemand mal gestellt hat: Warum ist Pi eigentlich so, wie es ist? Nur weil etwas rund ist. Das ist eine sehr berechtigte Frage, die ich in diesem Video nicht beantworten werde, denn man kann nämlich auch fragen, wie klingt Pi eigentlich? Und um das zu beantworten, habe ich vor 7 Jahren begonnen zu Beatboxen, damit ich heute, am 14. März 2024, die Nachkommastellen von Pi musikalisch interpretieren kann. Dazu habe ich den Ziffern von 0 bis 9 jeweils ein Geräusch zugeordnet, sodass sie sich dann so anhören. Ich habe zuerst überlegt, ob ich den Entensound auch mit dazu nehmen soll. Aber dann dachte ich mir, ich muss vielleicht etwas seriös bleiben. Und dann habe ich mich dazu entschieden zu nehmen. Ein Geräusch, welches ich überhaupt niemals verwende. Außer wenn ich mein Pferd rufe. Dann dachte ich mir, das passt perfekt. Besser wird es nicht mehr. Also diese Auswahl habe ich getroffen. Bin nicht gerade bekannt dafür, besonders viele verschiedene Geräusche zu können. Ich bin eher mehr eine mathematische Beatboxerin. Und dazu braucht man nicht viele verschiedene Geräusche, sondern vor allem ein Metronom. Und dann vielleicht auch noch oder. Aber das war's. Also mehr ist nicht notwendig, um eine physikalisch korrekte Beatboxerin zu werden. Und das ist die Auswahl, die ich getroffen habe. Fangen wir an. Pi ist ungefähr 3, das ist wunderschön. Ich hoffe, dass dieser Klang eure Herzen erwärmt hat. Wie man unschwer erkennen kann, findet sich da jetzt nicht wirklich ein sinnvoller Rhythmus darin. Das wäre auch überraschend gewesen. Selbst wenn ich die Geräusche irgendwie anders wählen würde, würde man in den ersten 50, 100, 200 oder noch viel mehr Nachkommastellen keinen sinnvollen Rhythmus wiederfinden. Jetzt habe ich also meine wunderschöne Abbildung von den Ziffern 0 bis 9 in die Menge der Beatbox-Geräusche. Dann kann ich ja zum Beispiel einen beliebig langen, beliebig komplizierten Rhythmus nehmen, den ich gerne mal so mache, wenn mir langweilig ist, wie zum Beispiel dann kann ich den aufschreiben als Zahlenfolge und mich fragen, ob ich diese lange Zahlenfolge in den Nachkommastellen von Pi finden werde. Man hört ja oft so diese Aussage, dass man das natürlich kann, denn Pi ist irrational und daher findet man in den Nachkommastellen alles, was man sich vorstellen kann, jede beliebige Zahlenfolge, jedes beliebige Buch in Ziffern kodiert, Pi selber ist in Pi drin und die ganze Welt und überhaupt alles. So ganz einfach ist es aber nicht, also nur weil eine Zahl irrational ist, bedeutet das erstmal nicht, dass man jede Zahlenfolge drin wiederfinden kann, wie das berühmte Gegenbeispiel 0,101001000 und so weiter zeigt. Diese Zahl ist irrational, man findet aber nur Einsen und Nullen in den Nachkommastellen. Pi besteht natürlich nicht nur aus Nullen und Einsen und man geht auch davon aus, dass Pi eine normale Zahl ist. Das würde also bedeuten, dass alle Ziffernblöcke in den Nachkommastellen von Pi auftauchen und dass alle Ziffernblöcke, die gleich lang sind, auch mit der gleichen Häufigkeit auftreten. Also normal, die Bezeichnung bezieht sich in diesem Sinne auf die Normalverteilung. Diese Aussage ist aber nicht bewiesen. Und bei mir war das so, dass ich heute ein bisschen im Stress war, so weil ich dieses Video machen wollte. Ja. Und dann hatte ich jetzt keine Zeit mehr, vor dem Video auch noch den Beweis zu führen.
Das ist aber nicht so dramatisch, weil für das, was ich als nächstes jetzt gerne tun möchte, brauche ich nur ungefähr die ersten 200 Millionen Nachkommastellen von Pi. Mit Hilfe dieser Suchmaschine kann man die nämlich durchsuchen und kann Zahlenfolgen darin finden oder auch nicht. 200 Millionen ist schon mal ganz gut, das klingt nach sehr viel, man darf das aber nicht überschätzen. Also wenn man sich die Wahrscheinlichkeiten anschaut, dass man dann eine Zahlenfolge findet, die aus 9 oder mehr Ziffern besteht, dann ist die Wahrscheinlichkeit, das noch zu finden, schon sehr, sehr gering. Ich habe jetzt also mit Hilfe dieser Suchmaschine bestimmte Zahlenfolgen in Pi gesucht, in den ersten 200 Millionen Nachkommastellen, die einen Rhythmus ergeben. Da ich keine besonders langen Folgen finden werde, habe ich immer nur einen Takt gesucht und habe den dann gefunden oder auch nicht. Und den werde ich dann immer ein paar Mal hintereinander machen, damit es nicht so langweilig ist. Also, fangen wir an mit Drum and Bass. Den habe ich nicht gefunden, aber wenn man den ein bisschen abkürzt, dann findet man ihn schon. Nämlich so. Den kann man finden an der Stelle 45.620.825. Es scheint mir die Sonne ins Gesicht. Außerdem kann man auch diesen Rhythmus finden. Sowohl mit als auch mit. Den mit findet man an der Stelle 166.833.149 und den mit findet man an der Stelle 55.323.686. Für die nächste Zahlenfolge benötige ich ein paar Requisiten. Einen Moment. Als nächstes haben wir nämlich den Bitte die kaputte Katze Beat. Der geht so. Bitte die kaputte Katze, bitte die kaputte Katze. Und den findet man an der Stelle 2.011.266. Bitte die kaputte Katze, bitte die kaputte Katze. Schatzi! Ich glaube, er will nicht im Video sein. Deswegen versteckt er sich. Ja, Schatzi, du bist sehr süß. Und für den Abschluss habe ich mir noch meinen Lieblingstakt aufgehoben, 7/8. Normalerweise mache ich den gerne so. Den habe ich leider nicht gefunden, aber mit einer sehr kleinen Abänderung. Den findet man an der Stelle 118.550.514. Und noch ein bisschen anders findet man ihn auch so. An der Stelle 167.791.582. Das war's auch schon wieder mit dem heutigen Pi-Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich hoffe, dass die meisten von euch jetzt anfangen werden zu Beatboxen. Und ich wünsche euch noch einen wunderschönen restlichen Pi-Tag. Feiert schön. Pi-Tag ist nur einmal im Jahr, genauso wie jeder andere Tag auch.